Danni Wolf, Baumpilz Lila, goldgrün glänzt er dort in der Sonne, Schon aus der Ferne gut zu sehen. Zu erkennen nicht, riecht nach Freiheit, Atmet Gischt, der Bart weit, Die Haare Mandorla, blaue Augen, Sehen tief, mehr als einer Sonderbar ruht an seinem Baum. Der Platz ihm untertan, verlockend sein Duft. Die ihm zu nahe kommen, kosten von seinem Gift. Wenn der Rausch einsetzt, ist Normalität vorbei. Klar denken unmöglich, Bilder schießen ein, Das Leben wächst, Realität dreht sich, Alles kann wahr, alles Lüge sein. Danni Wolf, Baumpilz Aus Looking for the Tribe Gedichte über Räume und Menschen Herausgegeben von Dani Wolf bei epubli.de Gelesen von Helge Heinold